Die Benutzerverwaltung und Rechtevergabe bei EasyFeedback. Wenn Sie mit EasyFeedback anfangen, kann es manchmal sein, dass Sie in einem kleinen Kreis anfangen mit einer Person oder sich halt auch von vornherein dafür entscheiden, dass Sie das mit mehreren Personen nutzen möchten, weil Sie halt auch mit mehreren Personen daran arbeiten oder das Tool für verschiedene Abteilungen anbieten möchten. Das heißt, im HR-Bereich haben wir dann klassische Mitarbeiterbefragung, Onboarding, 360-Grad-Feedbacks. Dann kann das im Marketing und der Produktentwicklung eingesetzt werden. Wie ist die Kundenzufriedenheit? Worauf müssen wir noch mehr Acht geben? Vielleicht im Support-Bereich Feedback oder. Es gibt ja wahnsinnig viele Anwendungsmöglichkeiten, wie Easy Feedback genutzt werden kann. Und das halt auch in verschiedenen Abteilungen. Interne, externe Kommunikation und. Bei Easy Feedback haben wir für diesen Fall eine Benutzerverwaltung angelegt. Das heißt, sobald Sie mit mehreren Personen arbeiten, haben Sie die Möglichkeit, in Easy Feedback halt weitere Benutzer hinzuzufügen. Und das zeige ich Ihnen jetzt. Als Administrator oder auch als Benutzer würden Sie immer diese Ansicht hier sehen und können dann hier oben über Account, das muss ich kurz korrigieren, nur die Administratoren können hier die Benutzerverwaltung nutzen. Das heißt, Unter-User würden den Menüpunkt nicht sehen. Das heißt, wir klicken hier auf die Benutzerverwaltung und was uns hier angezeigt wird, ist jetzt einmal der Admin. Das bin jetzt ich selber zum Beispiel. Ich bin der Hauptuser und ich habe komplett uneingeschränkten Zugriff, weil ich kann das verwalten. Wenn wir jetzt einen neuen Benutzer anlegen, das ist hier Max Muster, der wurde jetzt bereits angelegt, haben wir einmal über das neue Anlegen der Benutzer oder auch über diesen Bearbeiten-Stift die Möglichkeit, die Rechte zu vergeben. Grundsätzlich, wenn wir neu anlegen, müssen wir die Rechte vergeben, können ein Minimal-Setup machen und das auch jederzeit ändern. Das ist auch sehr flexibel. Das heißt, per Klick ändern, speichern, das ist sofort gültig. Oder auch jetzt hier direkt bei der Eingabe schon komplett machen. Das heißt, wir brauchen immer ein paar Angaben, sind wichtig. Anrede, Vorname, Nachname, E-Mail-Adresse, ganz wichtig, weil sonst können wir keine Zugangsdaten versenden. Auf die Benutzergruppen gehe ich gleich nochmal ein. Und dann haben wir hier die Rechtevergabe, die wir individuell pro Benutzer vergeben und auch jederzeit ändern können. Grundsätzlich wäre so das erste Recht, dass der Benutzer Umfragen innerhalb der Benutzergruppe anlegen und bearbeiten darf. Was die Benutzergruppe, okay, wir tauschen das. Ich erkläre Ihnen erst kurz, was eine Benutzergruppe ist und dann der Benutzer. Dazu schließe ich das nochmal so. Wir haben eben gesagt, das ist der Account, das ist Ihr Account. Hier sehen alle Benutzer die Befragungen, die angelegt worden sind. Wenn jetzt in mehreren Abteilungen gearbeitet wird, zum Beispiel HR-Abteilung und Marketing, dann ist es so, dass zwei Abteilungen, unterschiedliche Personen Befragungen anlegen und halt auch Ergebnisse generieren. Und gerade jetzt zum Beispiel in der HR-Abteilung, wenn Mitarbeiterbefragungen gemacht werden oder 360-Grad-Feedbacks, dann sind das sehr, sehr sensible Daten, die gar nicht für jeden veröffentlicht werden dürfen und auch wo nicht jeder Einsicht haben soll. Und für diesen Grund, dass Sie das System im Unternehmen splitten können und jeder autark arbeiten kann, autark und mit Schutz, dass kein Fremder auf die Ergebnisse zuschauen kann, haben wir Benutzergruppen entwickelt. Deswegen steige ich nochmal hier ein, Benutzergruppe. Wenn wir in der Benutzerverwaltung sind, können Sie hier x beliebige, also wirklich, da gibt es kein Limit, Gruppen anlegen. Das haben wir jetzt schon mal vorbereitet. Wir haben zum Beispiel gesagt, wir benutzen das in der gesamten Company. Die Company hat mehrere Niederlassungen und dann haben wir eine Niederlassung 1 angelegt. Für unserem Beispiel sage ich jetzt einfach mal, wir können sie bearbeiten. Das ist die HR-Abteilung. Wunderbar. Die Untergruppe hier, ja, HR, FK-Beurteilung nenne ich das jetzt mal. Beurteilungen. Das heißt also Führungskräftebeurteilung, das ist nochmal eine separate Gruppe im HR-Bereich, also eine Personalgruppe. Und wir haben jetzt hier unten das Marketing als zweites Pendant. Marketing. So. Also wie gesagt, der Hauptadmin hat natürlich Zugriff auf alles, da muss er sich auch administrieren können und einschränken können. So, wenn Sie jetzt neue Benutzer hier hinzufügen, Mitarbeiter, können Sie diese Benutzer anlegen. Ich springe ein bisschen, tut mir leid gerade.
können hier über die Zuordnung der Benutzergruppe sagen, in welcher Benutzergruppe sich der aufhalten soll. Bei keiner Benutzergruppe liegt er hier in der obersten Ebene und hat ebenfalls Einsicht auf alles. Wenn ich den Benutzer in die HR-Abteilung lege, dann ist es wie Max Mustermann in der HR-Abteilung und so weiter und so fort. Und alle Benutzer, die sich in einer Gruppe befinden, sehen auch nur die Umfragen aus der Gruppe und somit keine fremden Befragungsprojekte und auch keine fremden Ergebnisse oder ähnliche Daten. Und das ist dieser Schutz für dieses autarke Arbeiten in mehreren Teams mit einem Account. Das bieten wir hier an. Deswegen nochmal auf die Rechte. Also das erste Recht, was wir geben können, Umfragen innerhalb der Benutzergruppe, da kommt es wieder, also dieser Benutzer kann sich in der Gruppe eigene Umfragen anlegen und bearbeiten. Dann können wir sagen, die Vorlagen, die angelegt werden, darf er Vorlagen nutzen aus dieser Benutzergruppe oder aus allen Benutzergruppen. Beispielsweise, Sie stellen Master-Templates für Befragung bereit, die mehrere Gruppen benutzen dürfen, Niederlassung, Abteilung, was auch immer. Können Sie hier auswählen, ob er es darf. Dann auch das Recht, darf er überhaupt diese Vorlagen löschen? Muss ja nicht unbedingt sein, wenn man sagt, okay, wir haben uns so viel Mühe gemacht, bitte mal lieber nicht löschen. Was wir dann als nächstes haben, Umfragen innerhalb der Benutzergruppe aktivieren. Das heißt, auf den Button klicken, diese Umfrage ist jetzt scharf geschaltet und da können die Teilnahmen erfolgen. Das gibt es mit Unterrechten. Das heißt, er darf das eigenständig, der Mitarbeiter darf eigenständig Umfragen aktivieren und auch durchführen oder der Mitarbeiter darf das nur nach Freigabe. Das heißt, der Button aktivieren wird ausgeblendet und es wird ein anderer Button eingeblendet, wo steht Bitte um Freigabe oder Freigabe erbitten. In diesem Fall wird eine E-Mail ausgelöst an eine vordefinierte E-Mail-Adresse und diese Person, der Empfänger, muss dann die Umfrage freigeben, weil er hat nochmal die Chance drauf zu schauen, ob alles rechtens ist. So, dann eben auch das Recht, darf er Umfragen beenden und dann auch noch das Unterrecht, ob er die auch löschen darf. Also das können wir hier ganz explizit einzeln einstellen und dann noch, auch in Bezug auf die Ergebnisse und den Schutz, hat derjenige überhaupt Zugriff auf die Ergebnisse der Umfrage. Können Sie hier einstellen. Dann kommen wir in den Bereich Layouts. Darf derjenige Layouts aus dieser Benutzergruppe benutzen? Ja, das darf er, weil ohne Layouts sieht die Umfrage einfach nicht sexy aus. So. Dann ist die Frage, darf er Layouts aus allen Benutzergruppen benutzen? Das heißt, egal global, was im Unternehmen an Layouts angelegt wird, der Mitarbeiter darf das benutzen. Wunderbar. Macht, denke ich mal, auf jeden Fall auch Sinn. Denn die Option wäre die nächste, Layouts innerhalb der Benutzergruppe anlegen. Das heißt, darf der Mitarbeiter auch was Eigenes, eigene Designs, Layouts anlegen und bearbeiten? Ja. Und darf er die Layouts auch wieder löschen? Kann man überlegen. Jetzt wird es ein bisschen spannender. Teilnehmerlisten. Da geht es um personenbezogene Daten, ob nun von Kunden oder von Mitarbeitern. Und hier auch das Recht oder die Frage, darf der Mitarbeiter Teilnehmerlisten aus seiner Benutzergruppe benutzen? Default ja, das ist standardmäßig eingestellt. Und die andere Frage wäre aber, darf er es aus allen Gruppen machen? Und da ist halt die Frage mit dem Personenschutz, Datenschutz etc. Hier sollten Sie differenzieren, ob das notwendig ist. Wahrscheinlich eher nicht, sondern jeder bewegt sich in seinem eigenen Kreis und dann ist die obere Option wunderbar. Dann natürlich auch wieder die Option, ob er eigene Teilnehmerlisten anlegen und bearbeiten darf und ob er die auch wieder löschen darf. Das sind so die Grundfunktionen zur Nutzung und zur Erstellung von Umfragen. Dann geht es ein bisschen weiter. Das heißt, dieser Mitarbeiter oder dieser Benutzer ist es ja, darf der weitere Benutzer anlegen und bearbeiten. Gerade wenn Sie mit mehreren Abteilungen arbeiten, vielleicht ein paar mehr Lizenzen haben, da muss das nicht alles nur der Admin machen sollen, dürfen, können, sondern man kann die Rechte auch ausweiten und ich kann auch jemand anderem sagen, du darfst innerhalb deiner eigenen Benutzergruppe auch Lizenzen vergeben und die Rechte vergeben. Sein eigenes Recht darf er natürlich nicht ändern, weil sonst könnte er sich ja da drüber stellen. Da haben wir schon aufgepasst. So, entweder aus dieser Benutzergruppe oder halt auch aus allen Benutzergruppen. Das heißt, ich habe noch höhere Funktionalität und Möglichkeiten, auch andere zu administrieren, als vielleicht Urlaubsvertretung, Krankheitsvertretung oder wie auch immer. Können Sie auch, wie gesagt, jederzeit wieder ändern, anwählen, abwählen, gar kein Problem, ist sofort aktiv. Dann gibt es die Möglichkeit Suche nach Teilnehmerdaten. Das ist eine Datenschutzfunktion, die wir Ihnen anbieten, dass über den gesamten Account hinaus oder hinweg
ist es ja, nach personenbezogenen Daten gesucht werden kann. Wenn jemand diese Aufgabe hat, da irgendwo Löschungen durchführen zu müssen aufgrund von Personen, die gesagt haben, ich möchte, dass sie meine Daten entfernen, dafür ist es geeignet, können Sie entscheiden, ja oder nein. Und Ausführung von Bestellungen, ja, sagt das Wort schon, darf die Person eigenständig Bestellungen ausführen, ja oder nein. Und zum Schluss haben wir noch die Admin-Funktion, das wird in einem anderen Video erklärt, ob diese Person Zugriff auf diese extra Funktionalitäten hat. Und das sind die Rechte, die Sie hier individuell vergeben können. Die können Sie auch jederzeit anpassen, speichern, ändern, speichern, ändern, speichern, ändern. Also ganz komfortabel. Ja, und mit Klick auf Speichern, jetzt war ich verwirrt, werden die Zugangsdaten automatisch versendet. Das heißt, Sie klicken hier drauf und in dem Moment werden die Zugangsdaten an die hier hinterlegte E-Mail-Adresse versendet und der Mitarbeiter bzw. Kollege, wie auch immer, hat Zugriff auf Easy Feedback und kann starten. Das sind, wie gesagt, die Benutzerrechte. Hier sehen wir jetzt mal exemplarisch angelegt und können natürlich jetzt über den Papierflieger, was heißt natürlich, können über den Papierflieger nochmal Login-Daten versenden, aus Versehen gelöscht oder was auch immer, da passiert immer was. Und hier über das Bearbeiten können wir die Rechte auch ändern und können auch sagen, okay, wir schicken dich aus der Gruppe raus, du bist jetzt übergeordnet und mit Speichern sehen wir dann, Max Muster steht über den Benutzergruppen und hat auch Zugriff auf alles oder Max Muster ist in der Untergruppe HR und wenn wir auf Speichern klicken, ist das auch angewandt und Max Muster sieht nur noch die Befragungen, die sich in der Gruppe befinden. Das ist die Benutzerverwaltung. Damit haben Sie die Möglichkeit, das System zu splitten. Sie haben die Möglichkeit, die Kontrolle zu behalten. Sie haben die Möglichkeit, weitere Benutzer anzulegen, die mit individuellen Rechten auszustatten und halt das System so einzustellen, dass jeder frei arbeiten kann, aber trotzdem der Schutz gewährleistet ist, abteilungsübergreifend bzw. bei dem autarken Arbeiten. In dem Sinne, viel Spaß, viel Erfolg mit den Kollegen, gute Zusammenarbeit wünsche ich und ja, happy Feedbacken.